Soll der Film, oder? Sind Sie Ursäck, oder? Kulisse vorbüllen, dann kommen wir her. Und dann kommen wir hier hinterher. Ah, dann muss ich ja der Ostsee, die der Bär und die Smoobär. Hol es mal ein Beheuer, Bär. Hol es mal ein Beheuer, Bär. Was? Eggnog. Jetzt war es da, ja. Erzeugt, jetzt kommt es 400 Meter. Ne? Hey, wo ist er hin? Was? Tan, Papi. Only. Ja. Only sind sie der. Also viele gell? Was ist los? Helt færdig køkkenet. Er klar, Pink? Ja. Hvad? Men hvad med de der, er det faldefærdigt, det der, får du spørge om, om det tager pikker med? Hvad? De der. Er det det? Får du spørge om det der? Nej, de der bygninger for helvede. Det er bygningen, hvad er det? Det er en lejlighed. Det er Kullanmıyor işte. Va? Kargo'da?